Hi, ich bin Emma. Ich bin mittlerweile im zweiten Ausbildungsjahr bei Spalleck. Zusammen mit Marvin und Kai stellen wir dir heute Spalleck als Ausbildungsunternehmen vor. Spalleck bietet die besten Voraussetzungen für eine Top-Ausbildung. Wir bieten kaufmännische sowie gewerbliche Ausbildungen an. Für die gewerblichen Auszubildenden bietet Spalleck eine eigene Lehrwerkstatt. Die gewerblichen Azubis verbringen hier die ersten Wochen ihrer Ausbildung und lernen die Grundkenntnisse der Metalltechnik kennen. Neben der Ausbildung bietet Spalleck eine Kooperation mit der Fachhochschule. Spalleck ist international unterwegs. Wir produzieren zum Beispiel Siebmaschinen für die Recyclingindustrie. Darum nennt man uns auch den grünen Maschinenbauer. Zu unseren Kunden gehören Recyclingunternehmen. Damit diese sehen können, ob ihr Recyclingmaterial optimal getrennt werden kann, haben wir hier unser hauseigenes Testcenter. Genau, und viele unserer Innovationen und Patente entstehen genau hier. Ja, an Spalleck gefällt mir besonders die abwechslungsreiche Ausbildung mit spannenden Aufgaben. Dann vor allen Dingen das Team, dass man sofort integriert wird und an allen Aufgaben mitarbeiten kann. Und die Aktivitäten außerhalb von der Arbeit, wie zum Beispiel Azubi-Fahrten oder die Weihnachtsfeiern. Lass uns jetzt mal weiterschauen, was wir als Zulieferer noch so machen. Kommt mal mit. Zudem ist Spalleck als Zulieferer für Maschinenbauunternehmen tätig. Hier produzieren wir CNC-Teile und Schweißbaugruppen. Hier produzieren wir Fertigungsteile für die Bahn-, Agrar- und Windkrafttechnologie. Unsere Kunden sind ausschließlich nachhaltige und grüne Branchen. Das ist uns sehr wichtig. Drei Dinge, die mir bei der Ausbildung bei Spalleck besonders gut gefallen, ist zu einem das Auslandspraktikum, das seit diesem Jahr angeboten wird. Zudem die flache Hierarchie, sodass man sich direkt im Team integriert fühlt. Und das eigene Gesundheitszentrum, was man nach der Arbeit optimal besuchen kann. Alle genaueren Infos findest du unter spalleck.de/azubi.